Moin und herzlich willkommen bei Dimiversos. Ihr wollt also mein Setup hören. Lang ist es her. Ich habe euch, glaube ich, jetzt genug auf die Folter gespannt. Ja, ihr habt das erste Video gesehen, als ich mein HiFi-Rack aufgebaut habe in meinem HiFi-Keller. Da wollt ihr jetzt aktuell nicht sein. Ihr wollt nicht wissen, wie es aussieht. Das ist einfach voller Kartons von Ware, die mir zugeschickt wurde, was ich auspacken will in Zukunft und so weiter, um Reviews zu drehen. Insofern kann ich meinen HiFi-Keller gerade gar nicht so gut nutzen, wie ich es eigentlich möchte. Aber das ist ein anderes Thema. Das werde ich in Zukunft auf jeden Fall nochmal nachholen. Fakt ist aber, dass ich euch bereits gesagt habe, welche Lautsprecher ich habe, nämlich die TAD Micro Evolution One. Das sind wirklich meine Traumlautsprecher. Kompakt zwar, aber glaubt mir, in meinem Wohnzimmer, da klingen Kompaktlautsprecher zum Teil besser. Und da die Micro Evolution One für meinen Geschmack fast wie Standlautsprecher klingen, also basstechnisch vermisse ich da eigentlich gar nichts. Das Wohnzimmer ist recht klein und deswegen, also wir haben hier ungefähr 30 Quadratmeter, damit ihr euch das vorstellen könnt. Das ist vielleicht nicht sehr klein, aber es ist halt länglich. Also vom Abstand her habe ich hier gerade mal höchstens 2,5 Meter müsste eigentlich hinkommen. Ist mein Hörabstand. Das ist nicht sonderlich viel. Und hier hinter mir ist auch direkt die Wand. Also dementsprechend finde ich, klingen hier Kompaktlautsprecher etwas besser. Und die ME1, die habe ich sowieso schon sehr, sehr, sehr lange im Auge. Woran hören wir das Ganze? Ich habe einen sehr interessanten Verstärker. Das ist eigentlich auch zufällig entstanden, dadurch, dass ich den geschenkt gekriegt habe. Das ist ein Unison Research Unico. Auslaufmodell gibt es so nicht mehr auf dem Markt. Und ich habe den echt lieb gewonnen. Rein preislich würde man jetzt gar nicht mal sagen können, oder würden die meisten jetzt sagen, hey, das passt irgendwie nicht. Der liegt bei ungefähr 2.000 bis 2.500 Euro neu, jetzt gebraucht und eben als Auslaufmodell wird er wahrscheinlich noch günstiger gehandelt. Und die Lautsprecher, die TADs, liegen bei 12.900 Euro, zuzüglich der Stative. Also da ist natürlich etwas Spiel und der ein oder andere würde sagen, hey, schließ doch mal einen teureren Verstärker an. Habe ich ausprobiert. Ich habe einige Verstärker hier angeschlossen, bis zur 6.000 Euro Klasse, wirklich. Und das war auch alles top. Aber irgendwie hat es mich der Unico angetan und ich bin sogar gespannt, denn es gibt eben den Nachfolger, Unico Due heißt der, glaube ich. Da werde ich die Jungs von Unison Research auf jeden Fall auch nochmal anschnacken, ob ich den mal haben darf. Und in der Hoffnung auch, dass der eben mindestens so gut klingt wie der Vorgänger. Weil das ist ein Vollverstärker, der in der Preisregion wirklich klasse ist. Aber hauptsächlich geht es hier heute um die Lautsprecher und um den Klang meiner gesamten HiFi-Kette. Kabel habe ich Inakustik. In der Regel habe ich das Referenz LS204 Micro Air. Jetzt habe ich aber ein noch etwas höherwertigeres angeschlossen. Das Video existiert bestimmt schon, da habe ich ein Review drüber gedreht. Das ist ganz neu auf dem Markt von Inakustik. Und zwar das Referenz LS404 Micro Air. Das ist ein ziemlich schickes Kabel, auch sehr, sehr dick. Und streamen werde ich über den ELAC Discovery. Da habe ich meinen Tidal-Account und da werden wir jetzt Musik hören. Ja, legen wir mal los. Schöne Musik habe ich wieder. Claire Kelly, The Scenic Route mit dem Song Detour. Knew which road I would go down. Thought I could do it all on my own. Then you came around. When fate has its way and things fall into place, all the plans you made don't make sense anymore.
Okay, der Song ist wirklich sehr, sehr gut gewählt, weil ich glaube, ihr könnt mit dem Song genau verstehen, was ich immer meine, wenn ich von Tiefenstaffelung spreche, wenn ich von Bühne spreche, weil hier passiert relativ viel. Also wir haben hier eine Gitarre, die meistens links spielt. Ja, genau, die ganze Zeit eigentlich links spielt. Und dann haben wir Richtung Mitte des Songs haben wir noch einige Streicher, die kommen von rechts. Dann hast du zentralisiert ihre Stimme. Du hast viele Backing-Vocals. Ganz am Anfang kommt dann nochmal eine männliche Stimme links, weiter hinten. Das ist mein Eindruck jetzt hier. Ob ihr das über die Kopfhörer, übrigens, das würde ich euch empfehlen, dass ihr auf jeden Fall meine Sound-Demo immer mit Kopfhörer hört, damit ihr auch einen ungefähren Eindruck davon bekommt, wie ich es hier höre. Wie gesagt, es ist nicht 100%ig wie bei mir. Es wird ja auch durch YouTube übertragen, also es kann nicht so sein wie live, aber ihr habt einen ungefähren Eindruck und das sollen die Mics eigentlich einigermaßen abbilden können. So, und ich habe halt diese männliche Stimme, wenn die quasi als Backing agiert, hatte ich sie etwas weiter hinten links. Und das ist super interessant, was die TAD-Lautsprecher immer für eine Bühne abbilden. Wirklich geile Lautsprecher, tut mir leid, wenn ich diesen Ausdruck benutze, aber ich stelle das halt immer wieder fest, wenn ich Musik höre. Es ist für mich jedes Mal wieder ein Genuss und dieses Gefühl hört einfach nicht auf. Das ist echt was Wunderschönes. Ich würde jetzt gern noch einen Song abspielen, denn dieser Song hier ist relativ ruhig, auch ganz schön, aber ich würde jetzt gern noch mal was abspielen, was noch ein bisschen mehr abgeht. Und da würde ich gern meinen bekannten Mondo Man spielen. Den kennt ihr auch, habe ich schon mal gespielt in einem meiner Videos. Und der Song von Mondo Man heißt Never Enough. Geht los. Hammer. Richtig cooler Song. Ich werde die Songs auch, ich habe sie schon in meiner Tidal-Playlist und Spotify-Playlist hinzugefügt. Verlinke ich euch auch in der Videobeschreibung, könnt ihr mal reinschauen. Der Song ist ganz interessant, weil es hier nicht nur um Bass geht, sondern um viele Sounds, die Mondo Man eben in seiner Produktion an verschiedenen Stellen platziert. Und die kann man auch wirklich sehr, sehr gut raushören. Viele sphärische Geräusche, die dann einfach vorbeikommen. Und das klingt so, so spektakulär. Und die TADs, die können das halt eben auch perfekt abbilden.
du hast halt absolut nicht das Gefühl, dass basstechnisch irgendwas fehlt. Wie gesagt, das ist jetzt hier in meinem Raum so. Das muss man natürlich immer wieder im eigenen Raum testen. Ich habe ja jetzt nun auch die Evolution 2 hier gerade bei mir. Die neuen Lautsprecher von TAD. Und die habe ich auch sehr intensiv gehört und habe für mich festgestellt, dass die einen gewissen Unterschied beide haben. Die ME1, die spielen zwar sehr präzise im Bass, aber die Evolution 2, die geht halt noch etwas tiefer und man spürt das halt noch etwas intensiver im Brustkorb. Das ist schon erstaunlich. Vermutlich für solche Musik, die wir gerade gespielt haben, von Mondo Man und Popmusik, Elektromusik, wahrscheinlich noch etwas tauglicher. Aber das, was die ME1 noch mal viel besser für meinen Geschmack macht und dann auch noch etwas mehr meinen Geschmack trifft, deswegen habe ich mich ja auch für sie entschieden, ist die Feinzeichnung und Detailreichtum, die Tiefe, die man hat, dass man in der Tiefe einfach noch mal Sounds hört. Das habe ich so woanders noch nicht gehört. Insofern, ich hoffe, dass nur immer mehr von euch Interesse haben, diese Lautsprecher zu hören. Nun sind die nicht ganz günstig, das ist klar, aber sofern man sich überlegt, irgendwie in der Preisregion was zu kaufen, dann sollte man definitiv die ME1 mit ins Spiel bringen. Wenn ihr Interesse habt, TAD einmal bei mir zu hören, dann könnt ihr gerne mich anschreiben unter dimiversus@gmail.com. Und generell, wenn ihr Interesse habt, alles Mögliche von TAD oder eine Beratung wünscht, dann schreibt mich einfach an und ich helfe euch gerne. Das war es erstmal von mir. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Das ist mein HiFi-Setup zurzeit. Mehr habe ich nicht. Ich habe unten noch einen Plattenspieler, einen Einsteiger-Plattenspieler von Project. Und da will ich in Zukunft auf jeden Fall auch noch mal ein bisschen aufstocken. Aber Schritt für Schritt, eins nach dem anderen. Budgettechnisch ist nicht immer alles drin. Nochmal vielen Dank fürs Zuschauen. Und in Zukunft werde ich immer mal wieder TAD-Videos bringen. Ich hoffe, ich kriege dann noch mal größere Lautsprecher wieder rein. Ich hoffe, dass ich in Zukunft die dann auch in ganz anderen Locations vorführen kann, dementsprechend auch Sound-Demos aufnehmen kann, damit ich euch das so zeigen kann. Denn mal ganz im Ernst, die CR1 hier in dem Raum zu spielen, das wird ja im Zweifel sogar gar nicht mal gut klingen. Die braucht auf jeden Fall einen etwas größeren Raum. Aber das habe ich auf jeden Fall vor, in Zukunft euch noch mehr Sachen von TAD zu zeigen. Und ich hoffe, ihr habt auch Lust darauf. Dann sehen wir uns das nächste Mal. Bis bald. Ciao.